Ha, ist das nicht klasse? Hier halt. Ich? Ja. Ich soll filmen? Oh, jetzt kommen die Bullen. Ist das nicht ein geiles Feuer? Da knackt's im Hintergrund, da klirrt's. Ist das geil. Und eine Wärme. Herrlich. Prost. Da schickst du mir nachher mal aufs Handy, ja? Mhm. Ein Riesenfeuer. Danny hat schon Angst, da kommt heute noch die Feuerwehr. Oh, warm ist das hier, du. Mann, Mann, du. Komm mir vor wie im Sommer. Hochsommer. Jo. Da schmilzt mir leid die Kamera, du. Unter 4000. Auf jeden Fall. Boah, und das Holz, das trocknet jetzt so. Mann, Mann, Mann. Stefan, kann man morgen sägen und hacken. Boah, ey, da herrschen jetzt bestimmt 2.000, 3.000 Grad. Du. Doch. Man sich ja bloß die ganze Zeit festzuhalten. Ha! Guck mal. Ist das nicht geil? Und ich kann Bierchen trinken. Prost! Prost! Minuten und dann. Kannst ja mal bei YouTube hochladen. Gucken, wie viele Klicks wir kriegen. Kannst du ja mal machen, kriegst du das hin? Müsste ich hinkriegen. Stell das mal rein, Alter. Das will ich mal sehen und dann sagst du mir das mal. Du musst dir bloß eine Bezeichnung aussuchen. Schreibst du Feuer Packebusch. Oder Feuer SAW. Ja, oder so, ja. Das Feuer SAW machen, genau. SAW brennt ja öfters nicht. Passt schon. Kriegen wir gar nicht alles weg heute. Macht doch jeder Arsch, ja. Jeder Arsch hält sein Video darin. Deswegen bin ich nur anmelden. Bei YouTube. Ja? Das ist kein Problem. Das könnte ich sogar gleich sofort machen. Vier Minuten 38.
Scheiben jetzt alle den Arsch, wa? Nicht Alu. Tatsache, da ist noch nicht. Doch. Die Dosen kaputt. Eine da. Naja, scheiße, er hat mir nur im Weg gestanden. Wie lange soll ich ihn laufen lassen? Wie lange hast du da jetzt? Sind jetzt Weiß 5,5 Minuten. Weil es jetzt gerade noch so schön brennt. Ja, ein bisschen kann man ja noch. Ja? Was meinst du damals in Schönfeld? Da haben sie einen Trabi aufs Feuer geschoben. Scheuer, ey. Noch so ein Andenken. Den verkaufe ich nicht, den mache ich jetzt wieder heilig. Mal gucken, vielleicht. Ich habe schon mit ihm gesprochen wegen dem Schweißgerät. Gucken, vielleicht kaufe ich das. Sollen wir das verkaufen? Jo. Für 130. Was hat er gesagt, oder wie? Bei dem kann ich das sogar abstottern. Das muss ich nicht wissen. Ach, wo TÜV gemacht hat. Nee, Klötze. Über Rüdiger. Ach so. Ich hab jetzt gedacht, da wo es. Nee. Das habe ich mir über Rüdiger organisiert. Der kennt doch uns und Kunst. Ich hätte ja gern ein großes gehabt, so wie wir bei uns in der Werkstatt haben, weißt du? Also richtig mit normalen Schweißdraht und Flasche. Aber da kostet die Flasche schon 150 Euro. Klur.